Herzlich willkommen, liebe Leute, für eine neue Emission Blick auf Europa. Wir sind heute kurz nach Ostern an einer Fastfood-Vakanz auf den Endgang. Ich hoffe, dass ihr ein paar schöne Tage habt, ein paar schöne Ostertage, ein bisschen Vakanz, dass ihr euch erholt, für alle, wie gesagt, richtig durchzustarten an Frühjahr. Ich wollte heute ein bisschen über die Eisenbahn mit dir schwätzen, weil da sind Leute, die mich regelmäßig ausschwätzen. Aber lauscht mal, das Lützeburg-Bresel, das ist aber eine ganz mühsame Geschichte. Für was geschieht da nicht, für was geht da nicht vor, für was braucht man noch immer so viel Zeit, so viele Retarden und so weiter. Das ist der nächste Sujet. Und den anderen Sujet ist direkt darunter gekoppelt, das heißt ein bisschen über den feierten Eisenbahnspaket. Wir haben am Rahmen von der Liberalisierung die letzten 20 Jahre den einen oder anderen Park auf den Weg geschickt mit neuer Reglementation von den Eisenbahnen. Und wir sind beim Feierten und ich kann vielleicht 2-3 Wörter so zum aktuellen Stand, wie das im Moment, wo wir stehen, wie das im Moment vorgeht. Vielleicht aber Lützeburg-Bresel, und ihr wisst, dass das an dem Eurocup-Projekt, wo die am Anfang die 3 europäischen Städte, Bresel, Lützeburg und Straßburg, mit denen verbunden sind. Ein Projekt, wo anfangs der 90er Jahre eigentlich angegangen ist, wo diskutiert ging, an auch Etüde gemacht ging, für auf den Weg zu gehen, sie wird eine Hochgeschwindigkeitslinie oder sie wird die dort Linie modernisieren. Und das bedingt durch auch Probleme, auch was die Strecke belangt. Das heißt, da gibt es ja ein paar die Nivellementer zu überwinden, es sind eine ganze paar die Kurven durch die Ardennen. Aus dem Moment dezidiert gehen eine Hochgeschwindigkeitsstrecke bei weitem der Kächtepunkt per rapport zum Nutzen, sodass dezidiert dass die dort Strecke zu modernisieren. Und das haut die große Herausforderung, wie kann man modernisieren und gleichzeitig den Betrieb aufrechterhalten. Weil ich meine, vorhin aber all der tausende Leute mit, und die wollen natürlich auch in anständigen, pünktlichen, komfortablen Servicegebäude kriegen. Und da liegen nun einmal Schwierigkeiten für die zwei Sachen an Anklang zu bringen. Geschafft wird, wie gesagt, regelmäßig. Am Anfang hat es Gefühl, es gibt schleppend, nicht mehr mühsam gehen. Im Moment kann ich sagen, es geschieht ganz viel, es geht viel besser voran. Und wird aber noch bis 2020, 2022 dauern. Und wenn ich bedenkt, dass auch an der Welt, wenn auch dort das Budget ganz stark unter Druck ist, die finanziellen Mittel nicht mehr so da sind, wie das für eine Zeit der Fall war, dann wird es möglicherweise noch mehr lang dauern. Und das ist eigentlich bedauerlich, weil, wie gesagt, mit dem Auto, wir müssen uns ja immer ein bisschen an die Situation beginnen, dass wir mit dem Auto müssen, konkurrenzfähig sind. Und das ist im Moment nicht der Fall. Natürlich hat den Zug seinen Vorteil, natürlich kann er lesen, natürlich kann er rasten, natürlich begehen die noch moderne Leute, mit denen in interessanten Gespräche führen. Das alles als an der Reihe. Mit Zeit spielt heutzutage aber eine große, eine wichtige Rolle. Und da müssen wir, wie gesagt, noch ein bisschen mehr schnell. An der Welt ist auch ein bisschen das Problem zwischen dem föderalen Niveau, das heißt, die Eisenbahn ist föderalen Niveau angesiedelt, und dann haben wir die Regionen, die Wallonie, Flandern, sodass da auch immer Kompetenzprobleme sind. Ihr wisst ja doch, an der Welt, im Moment ist eine stabile Regierung, wir hatten auch mal Zeiten, wo keine stabile Regierung war, wo nichts geschieht als Punkt der Decisionskraft, das heißt, wo das alles, wie gesagt, an der Luft hängt, die Projekte. Dann hat man natürlich auch das NCB, also die belgische Eisenbahnsgesellschaft, die auch restrukturiert ist, und die auch abgetrennt sind an Einzelbereiche, an den Logistikbereich, also alles, was Giderverkehr ist, alles, was Voyageur ist, alles, was Infrastruktur ist, wo die Gesellschaft Infrabel rausgegangen ist, von 2005 die erste Etappe, an 2012 die definitive Etappe, wo Infrabel als eigene Gesellschaft gegründet ist am Kader von den belgischen Eisenbahnen. Das hat alles mit sich gebracht, dass das ganz mehr groß abgesplittert ist, Decisionen nicht mehr so schnell geholt werden. Eigentlich eine Sache, die auch die Eisenbahnentreprisen, auch die Gewerkschaften immer im Abwerfen für zu sagen, man macht den Betrieb doch nicht mehr kompliziert, wie es muss sein. Im Moment haben wir Synergie, wir schaffen zusammen, los das so, was geht dann alle Einzelbereiche abtrennen, das macht ja keinen Sinn. Und das ist auch richtig so. Und darüber werden wir auch führen, am Rahmen vom feierten Paket werden wir auch nach darüber zu schwätzen kommen. Dann ist es auch so, dass bei der Neuphase vom Bauen, bei den Infrastrukturarbeiten
auch eng ganz Party Barriere supprimiert gin, dat hecht och do huet de net nëmmen da mat der Eisebun ze dien, met hue de mat denen Regionen ze de mat de Gemengen, et muss Terra han, muss Expropriationune maen, also Enteegunge maen. Alles dat ass net so einfach op der Streck vun 200 Kilometer. Das evaluecht gin engkeier fir den Neigezug, dat hecht de Pendolino, dé bei enger gewësser Witesse an Käiere läet, wo en dami eng héich Geschwindigkeet ka fuhren, de Pro ass Fäle gelos ginn, well dat och die Kächte Nutzen Relationioun net mé giwer, weil en fir die wenig Zeit, die en do gewonnen het, awer het missen immens viel investieren, wat an lo wie gesot net gemerket. Ein zweite große Problem, den Belsch Eisebun huet, dat ass engerseits wie gesot die Arbeit noch bei den Infrastrukturen, andererseits aber auch Material, wat muss erneuert gehen, dat hecht de Fuhrpark selber, wo se auch ganz viel Schwierigkeiten hunn, wo se nach ganz viel Material auch fuhren, mat relativ unkomfortable Material. Dann ist ja so ein Problem, dass nur einerseits international Sicherungen, die dann noch bis an die Schweiz gehen, andererseits aber auch das Servicepublik auf aller Seite muss garantieren, dass ich mir halen eigentlich ganz viel halten auf der belgischer Seite, natürlich auch auf der lützeburgischer Seite, sodass das aber an der Hinsicht alles relativ kompliziert ist, für das man in Nachklang zu bringen. Par rapport zu der Homologation vom Material, wie gesagt, für das Material hat Belsch Schwierigkeiten für das umzumelden, dass sie ja nicht länger sehen, das ist ja meistens die große Entreprise, Ginnemen 3-4 größer, die Material herstellen und die das dann gerne angemeldet hätten. Und am Rahmen vom 4. Eisenbahnspaket schaffen wir just den Moment darauf, für zu sagen, es muss sein, dass man eine Gesellschaft, eine Entreprise, die gerne oder ein Hersteller, die gerne sein Material ummeldet, für 4 Länder zu gehen oder 5 Länder, für das die nicht an allen Land die Prozedur muss durchlaufen, für an allen Land unzufrohen. Einerseits kostet das ja Zeit, andererseits kostet Geld, sodass wir dabei sind, für die Europäische Agence, für die auszubauen, für denen mehr Möglichkeiten zu geben, mehr Pouvoir zu geben, dass den nach just als Hersteller braucht eng europäische Lizenz und da kann ihn, wie gesagt, an den einzelnen Ländern fuhren. Das will nicht heißen, dass die Nationalbehörden, die Nationalagenzen aufgeschafft gehen, au contraire, die werden nach immer hier Arbeit und auch ihre Responsabilität behalten, für zu sagen, die dort Maschinen wird geguckt, ob die wirklich auf diesem Reso kann fuhren, ob die sämtliche Kriterien erfüllt, auch Sicherheitsstandards erfüllt und so weiter. Das heißt, an die melden dann bei der Bresel, bei der Europäischen Agence heute für wer, das heißt, dass die Agence auch am Anfang der Lied hat, wird so, ja, da muss es auf 4 gehen, da muss es ein bisschen mehr einheitlich gehen, da muss es, wie gesagt, schnellstens zu einer Homologation kommen, für dass der Betrieb auch so sehr wie möglich an der Hinsicht kann nicht aufrecht gehalten werden, kann funktionieren. Dann ist den E-Volley. Der zweite Volley, das bisschen mehr ein politische Volley, das, wie gesagt, wie die einzelnen Strukturen ausgesehen haben von den Eisenbahnsgesellschaften. Da hat die Kommission mit ihrer Liberalisierung ein einheitliches Modell verlangt für ganz Europa, wo wir uns nach vieren, und ich weiß, dass doch daheim nicht nur Gewerkschaften, sondern auch der Minister sich wird, für das als CRL nicht unter das Schema fällt, dass wir eine Vielfalt von Modellen können innerhalb von Europa 2, 3, 4 wenigstens können zulassen. Sie müssen natürlich Kriterien erfüllen, mit dat aber all Eisenbahnunternehmen, die hier Geschichte hat, die hier Struktur hat, die hier Kultur hat, für das die ein Modell können erstellen, den ob hier Verhältnisse, wie gesagt, am besten passt. Dann ist natürlich die Ausschreibungsprozedur nach vom öffentlichen Transport, der heißt, wird auch da verlangt Kommission ganz liberal, ganz dogmatisch eine absolute Ausschreibungspflicht, dass all Kontrakt misst öffentlich, nicht nur national, sondern europaweit ausgeschrieben gehen. Das ist etwas, wo wir uns auch alle guten zusammen nachführen, weil wir der Meinung sind, dass es auch da wichtig ist, dass die lokalen Gegebenheiten respektiert gehen, auch die nationalen Decideuren, die wirklich über den öffentlichen Transport dezidieren, weil sie am Endeffekt die müssen bezahlen, dass die auch darüber diskutieren und dezidieren, was das für uns Region, was das für uns Land das beste Modell, und dass die noch weiterhin nach kann bewegen, für so ein Ausschreibungen ja, mit der keine Pflicht sind. Auch in Zukunft muss nach eine Direktvergabe möglich sein. Das heißt, muss auch nach eine Autorität, ein Land, eine Region muss auch nach in Zukunft Möglichkeit tun, den Kontrakt mit einer
Entreprise direkt zu verhandeln mat enger Party Sicherheitskriterien natürlich dran noch Qualitätskriterien, denn das eng einer Diskussion, da können wir wann so weit als enke op agoen. Op Schifall dat sinn Lummer die Gros Eckwerter, die Grospunkten engerseits Lützeburg Brüssel, andererseits DSNCB an ihrer Struktur, anderen natierliche bëssen feierten Eisenbundspaket, wo man dozechen nach pumer Dr werden zurückkommen. So ich Merci fir d Nolauuscht.